Ja, wir müssen bei ihm bleiben. Schau dir die. Ich hau meinem Mädel eine eini. Das war das dritte Mal, dass wir von solchen Robotern angegriffen wurden. Hey! Ich helfe gerne weiter, wenn ich kann. Hier, Ada. Der letzte Radarpeilsender. Ich brauche den Kopf wieder, wenn du fertig bist. Natürlich. Dauert nur einen Augenblick. Hier haben Sie ihn wieder. In einem Stück. Ich weiß nicht, warum Sie den Kopf zurück wollen. Wir brauchen doch nur den Peilsender. Außerdem sind Robohirne berüchtigt dafür, nun, echte Nervensägen zu sein. Was weißt du sonst noch über sie, Ada? Ganz einfach. Es war General Atomics Premiere einer erfolgreichen Vereinigung von organischen Stoffen mit Robotik. Das Gehirn ist sowohl Steuergerät als auch Speichereinheit. Dies ist deutlich effizienter als die Verwendung herkömmlicher Schaltkreise. Leider gab es zahlreiche Probleme beim Programmieren dieser Roboter, was dazu führte, dass sie ein wenig, nun sagen wir einmal, verstört waren. Hoffentlich hat dieses Robohirn ein paar der Antworten, nach denen wir suchen. Wir brauchen es noch immer, Ada. Es könnte uns helfen, in die Anlage des Mechanist zu kommen. Natürlich. Es ergibt durchaus Sinn, dass der Mechanist seine Position nicht nur streng geheim hält, sondern sie auch gegen Eindringlinge sichert. Tut mir schrecklich leid. Diese Möglichkeit hatte ich gar nicht bedacht. Wenn es darum geht, Menschen zu helfen, schneide ich in letzter Zeit leider nicht sonderlich gut ab. Sei nicht albern. Ohne dich wären wir nie so weit gekommen. Das ist nett von Ihnen. Seit ich zugelassen habe, dass meine Freunde in dieser Höhle starben, habe ich das Gefühl zu versagen. Ich habe am Tag des Überfalls die Route festgelegt. Hätte ich eine andere ausgewählt, würden sie vielleicht noch leben. Manchmal wünschte ich mir, Jackson hätte meinen Persönlichkeitsmodus dauerhaft deaktiviert. Dann wäre ich nicht so traurig. So darfst du nicht denken. Deine Persönlichkeit hilft dir, kreativ zu denken. Ich hatte meine Persönlichkeit immer als Last angesehen, aber offenbar habe ich das falsch betrachtet. Ich glaube, dass ich das von jemand anderem hören musste. Danke. Und jetzt habe ich Sie lange genug abgelenkt. Ich werde meine Berechnungen abschließen, während Sie sich um unsere neue Freundin Jezebel kümmern. Hoffentlich verschafft sie uns Zugang zur Anlage des Mechanist, damit wir diesem Unfug ein für alle Mal ein Ende setzen können. Bevor wir zwar den Körper für die Jezebel bauen, haben wir nämlich noch einen anderen Auftrag. Leider ist mir was dazwischengekommen. Wir haben ja ganz am Anfang von den ganzen Quagel mit den Minutemen, haben wir die Mission schon mal gehabt. Aber nur, ich glaub, für Sanctuary haben wir müssen dort zum Gutshaus Group hingehen. Aber das werden wir jetzt schnell machen. Das ist da in die Richtung. Warte mal kurz, jetzt können wir, glaub, auf der Karten schauen. Das ist da. Genau. Wir müssen da aber an der Hub City Autoverschrottung vorbei. Das ist die Scheiße da oben. Wir werden den ganzen Weg ein bissel abkürzen, weil ich würd jetzt nicht unbedingt mich mit Gunner und Dingensbums auseinandersetzen. Gunner. Aber ich möcht mich jetzt nicht unbedingt mit Gunner und diesem Aggressotron auseinandersetzen, der dort am Umherumeiern ist. Das werden wir jetzt ein bissel abkürzen. Wir werden zuerst da unten reinschauen. So. Pumphaus, Pumpenhaus, Pumpenanlage. Na gut, dann gehen wir halt Pumpen pumpen. Aha. Klick, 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 klick. Klickt's halt im Wald. Wo tun wir denn die Jezebel hin? Weißt du was, die Jezebel lassen wir am Arsch. Am Arsch. Da muss halt mal irgendwie reinkommen. Aber wie ist die Frage? Wie ist die Frage? Gibt's da irgendeine Möglichkeit hineinzukommen? 10.45.1. Ich glaab, so kummen mer da net eini. Wart amal. Gehn mer da wieder ossi. Genau. Vielleicht finden mer e Möglichkeit, dass mer da irgendwie einikummen. Weil ich glaab, das is wirklich nicht zugänglich. Oder gibt's da vielleicht an zweiten Eingang, was natürlich aa sein kann. Was ich nämlich net glaab. Weil normalerweise is ja da aa immer irgendein Raider-Scheißer unterwegs. Was is da? Oh. Da hat sich's wer ganz gemütlich gemacht. Kuckuck, wo bist du? Hä? Das wird sicher lustig. Au! Augenbot, wo? So da. Aus. Das nemmen mer alles mit. Wo is denn die Ada? Ada! Ada, Ada, wo bist du? Kleines, geiles Luder. Clearing the way for irgendwen. Und da haben wir, ah ja, finde geeignete Blutproben und die technischen Dokumente. Genau. Das sollte uns ja die Möglichkeit bieten. Jetzt muss ich schauen, ich weiß jetzt den Weg aa nimmer. Da is diese Fischfabrik, das halten mer uns noch auf, da oben und da in Richtung, was is das? Südosten, genau. Und wenn ich mich recht erinnere, sollte uns dort ein Wachbot entgegnen. Ada! Schaut geil aus. Der schaut wirklich geil aus. Gut. Ich weiß nicht, wo meine kleine Ada ist. Kuckuck. Schnappen Sie sie, Ma'am. Das wäre das. Ada, du bist ein Schatz. Du bist schneller wie die Polizei erlaubt. Ja. Rumflasche nemmen mer gern mit. Leider is nix drin in der rummigen Flasche. Was is denn da? Wir haben Gesellschaft. Das war der letzte von ihnen. Ja, sie is so schnell. Irgendwas rummelt da oben, aber trotzdem ummetum. Halten wir sie aus. Doch keine so große Bedrohung. Ja. Viel brauch ich bei ihr net machen. Obwohl. Ziel ist in Reichweite. Ja. Ziel ausgeschaltet. Richtig. Was erzählst du uns? Augenböttchen, was das? Ah, nur für die Erfahrungspunkte und für die Kronkorken, genau. Genau, da müssen mer weiter obi. Bim, bau, bau, bau. Bau, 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 bau. Bin nur grad am Überlegen. Oh, oh. Ich hoff, das haut hin. Auf Nimmerwiedersehen. Wow. So, wo sind die Kronkorken? Sehr gut. Haben wir den auch besiegt? Ach, ist das schön. Ja, ich hab jetzt ungefähr, ich glaub, über 2 Monate schon nix mehr aufgenommen. Knappe 3. Und jetzt wird's wieder mal Zeit, dass wir da die Missionen weitermachen. Wieso sind auf einmal zwei? Ich kann mich an das alles nimmer erinnern. Was haben wir denn da noch? Habt ihr das gehört? Schluss mit dem Versteckspiel. Oh oh. Puh. Ada, du bist ein Schatz, wirklich. Lassen Sie nichts Nützliches zurück. Na, was hast du geglaubt, Mädchen? Hm? Hast du geglaubt, ich lass mir da Sonderangebote entgehen, oder was? So wie die Rabattmarkensammler. So, ihr wollt Explosionen sehen? Bitte, jetzt habt ihr's gleich. So, jetzt haben wir das auch erledigt. Bau, bau, bau. Jetzt muss ich aber speichern. Aus einem einfachen Grund. Hier kommt uns ein etwas übergeschwengelter Schwengelbengel entgegen. Warte mal kurz. Hilfsmittel, was haben wir denn? Na, wo hab ich denn die Kaffee? Oder die Tee? Warte mal, wo waren denn die? Moonshine. Da sind's. Ich speicher da mal. Kann mich da an was Böses erinnern. Bingo. Ich hasse sie. Danke, mein Schatz. Ach ja, Ada, wenn ich dich nicht so lieb hätt. Hast du Angst vor mir? Ja, aber der hat Kronkorken fallen lassen. 19. Warte mal, ist da nicht auch eine Power-Rüstung irgendwo in der Umgebung? Boah, geil. Mal schauen, ich glaub, da ist nämlich auch irgendwo eine Power-Rüstung. Nö. Es wird schon wieder gekämpft. Parapapam. Das nicht unbedingt meine Freude dämpft. Jawohl, mal wenigstens eine. Wie schön. Gell? T51. Na, wurscht, für unsere Zwecke reicht's ja dabei. Weil dann können wir nämlich hergehen Die Rüstung dabei Gutshaus Group steh lassen, weißt? Und für a bissel Vorbereitungen treffen, neue Siedler anlocken zum Gutshaus Group, gell? Weißt du, wie das is mit die Groupies, haha. Ich wär froh, wenn ich welche hätt und die Ada mir net im Weg herumsteht. Badabadam. Danke, Ada. Du kleiner, geiler, sturer Esel. So, was da? Dankeschön. Bau, bau, badau, bau, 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 badau, bau, bau. Ja, ich hätt gesagt, weißt was, wir schießen da gleich mit, oder? Man gönnt sich ja sonst nichts, la la la. Ja, wer ist denn da? Da steht ein Supermutantenpaar. Jawohl. Also nein, es sind nur Raider. Mein Gott. Mach sie fertig. Ja, das kann nur die Bruderschaft gewesen sein. Das sind solche Flachpfeifen. Da alles unterwegs, ha? Ey, komplette Prominenz. Widerstand ist zwecklos. Wow. Alter, ich liebe die Ada. Wennst das einmal richtig gescheit herkriegt hast, die Kleine. Mädel! Kann das den ganzen Tag lang machen. Nein, ich net, weil ich langweil mich so schnell wieder. Jawohl! Echt? Ich kühl schon wieder an, du Trottel. Hilfsmittel. Wir werden uns da jetzt wieder einiges an Dingenskirchen bumsen. Ja. 10 % mehr Schaden auf Kurzzeit. Nuka-Cola, das hauen wir uns in die Batterie. Boah. Weißt was? Das können wir uns eigentlich auf die Favoriten legen. So viel Wasser, was wir dabei haben, können wir das ruhig da her tun. So. Der lässt sich den gestrigen Tag nochmal durch den Kopf gehen. Boah. Oh. Verdammt, ich brauch Feuerschutz! Bewegung! Komm schon, kleines Mädchen. Ja, das haben wir zwar schon, aber das können wir verkaufen. Weißt was? Wir werden jetzt in Zukunft ein bissel was verkaufen anfangen. Mein Gott, na du Knüch, du. Na komm her, Ada. Tu ich aber auch noch, weil ich die so gern hab. Und vor allem bei der Ada kannst du wirklich alles machen. Um Geld betteln, ja. Wenn Sie Ersatzteile finden, lassen Sie es mich bitte wissen. Natürlich, mein Schatz, natürlich. Wenn du mir nicht im Weg herumstehen würdest, ginge das alles viel einfacher. Bam, bau, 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 bau. Bau, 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 bau. Warte mal, da ist ein Polizeirevier. Ich glaub, da finden wir ja. Da finden wir ja das nächste Eddie Winter Holoband, gell? Ja, natürlich! Wenn du's eh weißt, warum sagst du das denn dann auch, ha? Na, so ein Beidel. Da. Rattengift, na super. Jetzt haben wir's beinand. Ja, das heißt halt nur, dieses blöde Holoband finden. Mal kurz. Wie is dann das mit dem Licht gange? Na, wurscht. So viel sehn ma noch. Bau, bau, bau. Ah, da könne ma dann die nächsten Dings freischalten. Eddie Winter Tapes Log. Normalerweise müsste die Karte aktualisiert sein. Nachricht an Sal Pascone. Wir beide müssen reden. Über Danvers, über diese Montrano-Scheiße, über alles. Ich glaube, wir sind uns einig, dass der Versuch, die Beziehung zwischen North End und South End zu verbessern, gründlich gescheitert ist. Ich übernehme natürlich die Verantwortung für das Verhalten meiner Jungs. Ich erwarte das Gleiche von diesem Volltrottel Montrano. Aber was war das mit Danvers? Ich weiß kaum, was ich sagen soll. Deine Leute haben den Laden in ein Schlachthaus verwandelt. Diese Leute sind tot, weil du den Befehl dazu gegeben hast, nicht ich. Und für das Ganze gab es für mich keinen Grund. Also treffen wir uns. Nur wir zwei. Reden wir darüber. Nenn mir einfach einen Ort und eine Uhrzeit. Eddie Winter. Ende der Aufnahme. Diese Arroganz, die musst du dir mal vorstellen. Bist du deppert. Hipsa! Naja, ohne Arroganz kommst du im Leben eh nimmer weiter. Das wird sich der Dings auch gedacht haben. Der Eddie. Eddie Spaghetti. Na gut, der hat auch nicht den Stephen Kings als Feind gehabt. Der hat sich nur mit der Bostoner Polizei auseinandergesetzt, wie wir gesehen haben. Und das sogar recht erfolgreich, ne? So, mein Schatz. Wir werden uns da mal kurzweilig umschauen. Aha, interessant. Na, das machen wir später. Jetzt machen wir mal nur diese Siedlung. Was hast du denn gefunden, Ada? Irgendwas Nützliches? Na. Irgendwas spritzig Nützliches hat sie nicht gefunden. Drum hat sie auch ihr kleines Baby nicht entbunden. Na, na, na. Hahaha, da hat er einfach aufgegriffen, eiskalt. Mädchen, du schaust doch scheiße aus. Okay. Sie wurde auch schon geplättet. Gut. Alter, renn nicht so einen Scheiß. Oh, Wauzi. Hui! Na da schau! Na heerst, du schaust dir das an, heerst. Da is nix. Da is auch nix. Ummer da. Und drum kommst du ummer da. Das is fix. Drum war's auch nix. Hey, machst du gerade Laune? Bläst aus dem Arsch wie aus der Posaune. Das ist ein... Ja, cool. Warte ein bissel. Ich glaub, kennen wir den Kübel. Das dürfte interessant werden, was Sie wohl als Nächstes bauen. Du, Ada, ich mach nicht viel. Ich klick mich da nur schnell durch, damit wir ein bissel was erledigt haben. So, die lassen wir jetzt einmal da stehen. Ich will eigentlich nur schnell da auf. Oh, das schaut geil aus. Nimm mit. sollst di net hihucken, Dirndl. Dirndl, du bist noch keine 90. Beweg dein sießen Arsch, muss ich schon sagen. So, da. Dann gehn ma a bissel was zerstören. Na, brauche ma net. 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 Ah, den hab ich schon gehabt, genau. Der is das. Den kennt ma eigentlich a bissel aufpolieren. Und dann kenne ma den nämlich später verkaufen, weißt? Kurzer Augenblick, ich muss das kurz verlassen, den Scheiß. Dann da nochmal nei einigehn und dann Sehr fein. Dann kenne ma uns da nochmal a paar Waffen widmen, die ma zerstören dürfen. Weg. Ghalten ma uns. Ghalten ma uns. Ghalten ma uns. Okay. Dann ab zum Gutshaus Group, dass uns das net. Die lassen ma dabei da stehn. Sag einmal. Jetzt kommt's mir erscht. Wo is denn eigentlich die Fünf und die Vier? Die Kleine, da is sie. Ja, genau. Bam, badam, bam, badau, badau, bam. Pulaski. Pulaski, jawohl. Oh. Entschuldigung, mir laufen. Aber das macht ma schon wieder. Ja, er macht ma keine Sorgen. Der macht ma eher Sorgen. Ja, der Charakter is wieder zu dumm. Ah! Hilfsmittel. Was druck ich denn jetzt eini? Gummibonbon. Jetzt weiß ich aber net. Karotten, hä? Was hältst du von einer Karotten? Nix. Leguan am Stiel. Moonshine. Ein in die Birne. Au. Ja, klar, aber nix. Ja, Ada, ich weiß, dass du mir Rückendeckung gibst. Du machst es eh super, aber bin momentan a bissel zu doof dafür, weil ich schon lang nimmer gespielt hab. Deckung, Ma'am. Ja, super. Oh. Spiel, du machst mich fertig. Oh. Ja, cool. Hey. Ja, Ma'am. Nein. Aber wir könnten ja mal a andere Waffen wieder mal ausprobieren. Wir haben ja so viel, weißt? Unbegrenzte Magazin-Dingsbums. Was hammer da? Was hammer da? Da, was hammer da? Was hammer da? Nemme mer halt dich, gell? Ah. Gibt es einen Grund, wieso Ihre Nackenhaare sich so aufstellen? Ja, Mädel. Wenn ich das bloß wüsst. Okay, mir san schon relativ weit oben mit dem Level. Wir bekommen gleich eine in die Fresse. Das war erfreulich einfach. Boah, bist du deppert. Gar net gewusst, dass die Ghule so zudreschen können. Okay, hammer wieder was dazugelernt. Ich bin ja da net so. Mentats. Wir brauchen Mentats. Gehn mer da uff. Spiel, du willst mich aber sicher verarschen, oder? Hilfsmittel. Und zwar, wir brauchen jetzt einmal einiges an Hilfsmittel. Das machen wir auf Q und auf die 3. Ribeye Steak. Q, da tun mer auf die 4. Okay. Dann braucht mer That's Life. Brahminmilch. Alter, wer braucht denn den Scheiß? Antivenom-Gift. Ja, wir müssen bei ihm bleiben. Schau dir die. Ich hau mein Mädel eine eini. Oh! Ich habe ein Problem. Ich habe ein Problem. Da stellt's mir auf. Ja, wurscht, ich sauf das Wasser halt wie Wasser. Ja, mir wurscht. Gott, oh Gott, ich bin halt viel zu langsam, wirklich. Ich soll halt die Ada viere schicken. Oh Gott, wo hab ich das letzte Mal gespeichert? Jetzt können wir den ganzen Scheiß nochmal machen. Na leck mich doch am Arsch. Na leck mich doch am Arsch. Ja, aber was ist denn, warte mal, was ist denn das für ein Status da? Warte mal. Q. Das Charisma ist um 1 niedriger. Nuka-Cola, okay. Hilfsmittel. Ich muss mir da mal ein bissel durchschauen. Ich weiß ja die ganzen Effekte auch nimmer. Es tut mir leid. Oh Gott. Mädel, wir haben einen Fehler gemacht. Das scheiß Heilpulver hätte man nicht nehmen sollen.